So, Alchimistischer Aufstieg. Die Ritter des Ordo Favonius sind derzeit dabei, die Früchte ihrer Alchemie langfristig zu vermarkten. Die hierfür verantwortliche Lisa scheint jetzt bereits eine gute Idee zu haben und lädt dich und Paimon dazu ein, ihr dabei unter die Arme zu greifen. Genau. Oh, hoppla. Entschuldigung, das war ich. Sorry. Der riesige Blitzkrater am Eingang? Sorry, meine Schuld. X. Lisa. Oh, it's you, cutie. To what do I owe the honor of your visit? Are you here to peruse the library? Or perhaps you're here to visit a certain someone? Sounds like Anti-Cheats. Geil, Menschen. Wir sind natürlich hier, um euch zu besuchen. As considerate as ever, I see. Alas, what rotten luck. You just so happen to have caught me in the middle of some important work. I'll have to treat you to afternoon tea some other time. Wait, you're actually busy? With work? That's not a sight you see every day. You're right. The last time I was this consumed with research must have been way back at the academia. I haven't done this much thinking for a long time. It's rather exhausting. Arbeitet ihr gerade an einem Forschungsprojekt? If you're that interested, why don't you join in on the fun? What do you say? Want to help me relive my days as a scholar? It's not polite to pawn off your work on other people, you know. Is that a no, then? It will be quite the rare opportunity to work together, and you would, of course, be generously rewarded. But if you don't want to... Ich bin ganz ohr. As you probably know, the Knights of Favonius have long conducted research on alchemy. But most of that research has been carried out in a laboratory setting. The public's knowledge of alchemy is quite minimal. Which means that up to this point, most of our research and discoveries have remained quite distant from people's daily lives. We've put a lot of mora into the research, but have very little to show for our efforts. Noting this disconnect, Jean decided to start an initiative where we'd share the fruits of our labor with the people. For now, that means introducing them to several different kinds of alchemical potions. As it happens, I already have some experience with this work. Even though I usually work at the library, I have lent my support in the past to the management of the Knight's potion supply. Potioneering was also one of my academic specializations back in the day, so Jean thought I was the best person for the job. But to create potions practical enough to support the daily needs of the people, a lot of adjustments had to be made to the ingredients we use, and the overall alchemical process also needed to be simplified. All in all, what started as a relatively simple research project soon evolved into something exceedingly complicated. So, are you asking us to help you with your research? 'Cause, you're not exactly talking to two alchemy experts over here. No worries. Doch. I've already thought of the perfect job for you two. Alchemical practices are becoming more and more advanced, but there's still a disconnect between our research and the general public. What we really need is to collect feedback from the people. Otherwise, we won't truly know if we're satisfying their needs. But if we want to conduct research and collect feedback at the same time, we need to go about things in a more efficient way. So, I thought the best way to do that would be to open up a potion shop. That way, we could continue to handle the alchemy side of things while also being able to interface with the public and understand their needs. Oh, it's like killing two pigeons with one stone! Smart idea, Lisa! Damn, Paimon, warum so brutal? Well, of course. And who better to take on this job than one of the most accomplished among our ranks, the Traveler? When I was at the Servus. academia, students would often help out with each other's research projects. I'm sure my cuties wouldn't want to miss out on the opportunity to experience that sort of youthful enthusiasm for themselves. Twitch-Chat, wir sind It's Cuties. so nice and all, but Paimon still thinks you're just looking for a way to pawn off your work. Sie hat uns gerade Cuties genannt, guys. Wir können es einfach als einen Gefallen für Lisa betrachten. I knew I could count on you. When all our work is done, I will personally see to it that you're generously rewarded. All of the initial preparations have been made, so let's head to the shop.
We'll finish our discussion after we get there. Any cuties in the chat? Hey yo, chat. Any cuties in the chat? Do we have any cuties in the chat? Lisa ist ein Spirit Animal. Weil sie andere Leute als cute bezeichnet? Oder weil sie faul ist? Oder beides? This is the shop. Wow, looks like you've made a lot of preparations already. Did you do this all by yourself? It was a group effort. A whole bunch of knights helped out. Jean secured the initial funds to open the shop. Albedo and Sucrose provided the ingredients and equipment needed to brew the potions. And the logistics company is handling the provision of all future supplies. Now with your help, it's like an additional weight has been lifted off my shoulders. The knights have been busy spreading the word about our shop over the past few days. So, we should be ready to open once we've finished our final preparations. Okay, let's not keep everyone waiting then. Why don't you take these ingredients and try your hand at brewing a potion? Okay, so beginnt deine Reise durch die Alchemie. Benutze einfach diese Ingredienzen. Lass dich inspirieren und gib dich ganz dem Braunen hin. Platziere die Ingredienzen. Warum haben sie nicht einfach Zutaten geschrieben? In den Alchemiekessel und versuche so viel Fläche wie möglich abzudecken, um die Ausgewogenheit dieses Brauns zu erhöhen. Wenn die Ausgewogenheit 100% oder mehr erreicht, kannst du das Braun starten, um den Trank zu erhalten. Lol. Spielen wir Tetris? No way. Bruh. Ausgewogenheit ist 145. Ja, passt. Aber man hätte die Dinger auch drehen können. Okay. Jetzt habe ich es gecheckt, was da mit drehen gemeint war. Trankstufe plus 3. Während jedes Geschäftszyklus hast du anfänglich eine Möglichkeit, einen Trank zu brauen. Verwende mehr Ingredienzen beim Brauen, um mehr EP für Alchemiestufe und Ingredienzstufe zu erhalten. Indem du mehr Ingredienzen verwendest, hast du auch eine höhere Wahrscheinlichkeit, einen besseren Trank zu brauen. Setz deinen Brauversuch bitte mit Bedacht ein. Okay. Ooh, looks like you finished your potion. Now, all we need to do is put it on display for sale. Oh. Looks like we're done with all the prep work. Why don't we take a short break over there while we wait for customers to arrive? Hau rein, Terranaut, gute Nacht. Schau dir die Geschäftsberichte genau an, achte darauf, welche Tränke sich am besten verkaufen, sollst du in der Lage sein, herauszufinden, welchen Trank bei deinen Kunden am meisten gefragt ist. Ja, ich habe ja nur einen angeboten. Oh, seems like everything is going well. You've already sold your first batch of potions. Not a bad start at all. As for what potions you should brew next, we'll need to consult the news from the market. That means staying up to date on the latest news and trends to try and anticipate people's needs. It's an essential skill when it comes to business. That sounds kinda hard. Don't worry. I already took it upon myself to compile all the latest news on the market for you. Im Restaurant Hirschjäger werden kampfeslustige Abenteurer völlig neue Gerichte kreiert. Für Kampfeslustige. Die Besitzerin des Blumenlands Mondstadt möchte, dass ihre Blumen besser gedeihen. Kampfeslustig und besser What do you gedeihen. think? Have any ideas on the kinds of potions you should sell next? Go ahead and try to cultivate some herbs then. Bioalchemical processing can infuse herbs with different effects and properties. Using different herbs in the brewing process will, in turn, alter the effects of the potion. There's a whole bunch of combinations to try. All right, cutie. Why don't you get started?
I'm a cutie. She said I'm a cutie. Boah, warum so viel Text? In verschiedenen Anbaubereichen können jeweils an Ingredienzen zugeordnet werden. Nach einer bestimmten Anzahl von Geschäftszyklen werden deine Ingredienzen reif und können geerntet werden. Sobald die Ernte abgeschlossen ist, kultiviert der Anbaubereich automatisch die zuvor gewählte Ingredienz. Der Kultivierungsfortschritt der Ingredienzen wird nicht gespeichert, wenn du die dem Anbaubereich zugeordnete Ingredienz änderst. Wenn deine Alchemiestufe steigt, kannst du mehr kultivierbare Ingredienzen freischalten. Du kannst auch beim Hilfspersonal des Autoverwunders Finanzmittel ausgeben, um die Anbaubereiche zu erweitern und gleichzeitig mehr Ingredienzen anzubauen. Ja, soll ich das dann nicht zuerst machen, den Bereich erweitern? Okay. Seems like you've gotten the hang of the cultivation side of things. Ah, I should probably mention, a knight from the logistics company has arrived. She'll be the one handling the provision of all future supplies. You should go have a chat with her in a little bit. And after that, it'll be your time to shine. Was ist mit euch? Yeah, shouldn't it be our time to shine? You know, the three of us? What about your role in all this? My role? Naturally, it was to ensure my cuties had all the business and alchemy knowledge they needed to succeed. Okay, I'll be rooting for you. Good luck. Paimon knew this would happen. Tja. Bamboozled. Sprich mit Freda. No way, dass ihr Name Freda ist. Greetings, Honorary Knight. Greetings, Paimon. My name is Freda. I'm a knight from the logistics company. It's such an honor to meet the famous traveler and his loyal attendant. Wow, Paimon's fame is really spreading across the land! One small correction though. Paimon's his companion, not his attendant. My apologies. I guess I got a bit carried away after hearing all about your exploits. It's just like something out of a novel. You're practically legends at this point. I'm a bit jealous, actually. I'd love to wander the land in search of adventure like one of those knights you read about in stories. Seems like a really fun life. Es ist eines Tages die Gelegenheit dazu. Yeah, that's what I'm hoping at least. Anyway, we've got some prep work to wrap up, right? My orders from the acting Grand Master are to support your business in any way that I can. If there's anything you need, just let me know. You're in luck. I just got a new batch of provisions. Please, take a look and see if anything catches your eye. Erweiterung des Anbaubereichs. Let's go. Oh. Ah, okay. Geschäftshandbuch öffnen. Ich baue jetzt erstmal hier noch was an, sonst vergesse ich das. Zack. So. Also dein Geschäftshandbuch, um den aktuellen Geschäftszyklus aktiv zu beenden. Auch das Ausruhen auf dieser Stufe kann zu demselben Ergebnis führen. Über den Betriebszustand kannst du den Abschlussstatus der verschiedenen Aufgaben im aktuellen Geschäftszyklus einsehen. Klick auf die Symbole, um deine Ziele zu verfolgen. Also Anbauen haben wir erledigt. Alchemie und Verkauf müssen wir noch machen. Get a craft some stuff. Durch Hinzufügen von Ingredienzen verleihst du dem Trank Wirkungswerte von 5 verschiedenen Wirkungen, wie zum Beispiel LP-Wirkung und so weiter. Nach Abschluss des Bauprozesses entscheidet der höchste Wirkungswert über die Art und den Grad des Trankes. Der Trankgrad ist die Grundlage für den Verkaufspreis des Trankes und wird in 4 Stufen unterteilt: Anfänger, Fortgeschritten, Experte und Meister. Wenn der Wirkungswert des Trankes nicht hoch genug ist, um den nächsten Grad zu erreichen, wird der Teil des Wertes, der den letzten Grad überschritten hat, in Trankstufe von 0 bis 10 umgewandelt, was den Verkaufspreis des Trankes erhöht. Auch durch Erhöhen der Ausgewogenheit auf über 100%, Verwenden von prächtigen Flaschen und Glücksboni kannst du die Trankstufe erhöhen. Okay.
Mhm. I have absolutely no idea what I'm doing. Ah, Mist, ne. Ah, okay, das geht tatsächlich nicht. Ja, gut. Oh, ich habe wieder nur 45%. Gewöhnliche Flasche. Trankstufe plus 5. Okay. Trank verbessern. Wenn bestimmte Bedingungen erfüllt sind, kannst du Finanzmittel ausgeben, um deine fertigen Trankprodukte zu verbessern. Diese Verbesserungen können den Verkaufspreis deines Trankes erhöhen. Die Wirkungen der Eigenschaften des Trankes werden dadurch nie verändert. Und was kostet das? Kein Trank zur Verbesserung verfügbar. Achso, na gut. Most humans could have the entirety Du of hast their alle free Brauversuche dieses lives chronicled Geschäftsprozesses. in but a few short lines. Their stories really make for terribly dull reading. Sobald das Brauen abgeschlossen ist, kann der Trank seinen Platz im Regal einnehmen, um verkauft zu werden. Tränke mit völlig identischen Wirkungen können nicht gleichzeitig verkauft werden. Marktinformationen sind ein Leitfaden für den Verkauf von Tränken. Wenn du dein Angebot an Tränken an die Anforderungen für bestimmte Wirkungen auf den Geschäft... Okay. Am Ende jedes jeden Geschäftszykluses werden die Verkäufe deiner Tränke zusammengezählt. Die Verkaufsmenge bestimmt das Ergebnis der Bewertung im Geschäftsbericht. Überprüfe deinen Geschäftsbericht, um zu sehen, ob deine Tränke der Marktnachfrage entsprechen oder nicht. Okay. Normale Verkäufe. Gut, I guess. Verkaufszahlen, Anfänger Krafttrank ist beliebt. Okay. Come on out. Reife Ingredienzen sind erntebereit. Ich habe es mit dem Brauen noch nicht so hundertprozentig gecheckt. Verschiedene Ingredienzen haben auch 10 verschiedene Eigenschaften. 10? Junge, warum übertreiben die so? Wie zum Beispiel wärmend, ausdauerverleihend und so weiter. Wenn 2 oder mehr der entsprechenden Ingredienzen hinzugefügt werden, kann der Trank auch diese Eigenschaften erhalten. Anfänglich können Tränke bis zu 2 Eigenschaften haben. Ah, ich habe ein neues Ingredienz. Nee. Also ich muss auf Kraft gehen. Das ist das, oder? Das heißt hier, Chewy und Pepperoni. Pepperonski. Some good old Pepperonski. Boah, 160% Ausgewogenheit. Let's go. Damn, das sieht doch gut aus. Lecker Schmecker. Kraftgewandtheit-Trank. Nice. Nochmal brauen. Oh, ich habe alle Brauversuche aufgebraucht. Okay. Verkauft ihr mir jetzt schon was Neues? Erweiterung Anbaubereich. Erweiterung Anbaubereich. Weil ich irgendwie, wenn ich jeden Tag nur einen Trank machen kann, dann bringt mir diese Erweiterung des Anbaubereichs ja gar nicht mal so viel, oder? Was ein Shisha-Rillos GP. So, jetzt haben wir 3 Tränke im Sortiment.
Was? Der Anfänger-Krafttrank war trotzdem besser? Okay, ich muss nur Krafttrank herstellen. Neuer Bereich für den Ingredienzbau wurde erweitert. Okay. Dim. Also nice Musi. Das ist so ein nice Musi. Sehr gut. Warte mal, diese Trankflaschen, da muss ich auch mal reingucken. Was ist denn das? Was bringt mir das? Keine Ahnung. Zigarettos mit Filter, die nach Shisha schmecken? Rauchen ist böse. Böse. Ich muss jetzt ein Kraft-Only mehr oder weniger machen. So, Ausgewogenheit 130. Das verkauft sich am besten, also mache ich das auch. Anfänger Krafttrank Stufe 5. Gut. Wir sind bei 55%. Jetzt muss ich irgendeinen rausschmeißen. Ich schmeiß den mit LP raus, weil der verkauft sich am schlechtesten. Ach so, nee. Ach so, ich kann nicht zweimal Kraft machen, klar. Gut. Jetzt müssten wir Fettkohle machen. Was? Wir haben weniger verdient? Hä? Okay, ich hätte mir wahrscheinlich durchlesen müssen, was gekauft wird, aber wieso wird jetzt... Aber der andere war doch die ganze Zeit mein Verkaufsschlager. Ah, okay. Besonders schnell laufend und Geheimnisse entschlüsseln. Besonders schnell laufend und Geheimnisse entschlüsseln. Sobald du die fortgeschrittene Methode des Stapelns von Kräutern gemeistert hast, kannst du jedes Mal, wenn du einen Trank brauchst, deine Kräuter im Kessel stapeln. Je höher deine Alchemiestufe ist, desto größer wird die Anzahl der stapelbaren Quadrate. Ah, okay. Also das hier ist wahrscheinlich... Ja genau, wir brauchen die beiden. Oh, jetzt wird's wirklich zu Tetris. Okay, ja. Let's do this. Ne, das... Ja, machen wir einfach noch zwei so. Ich glaube, ich muss nicht sagen, dass ich nicht gut in Tetris bin. Ach so, Moment mal, gewöhnliche Flasche? Wie wähle ich denn die andere Flasche eigentlich aus? Das ist doch jetzt irgendwie auch verkackt. Das kann ich schon nicht mehr brauen. Na gut, ist aber egal, wir haben trotzdem 50.000. Das heißt, den schmeißen wir raus, weil der war ja absoluter Müll. Der müsste sich jetzt eigentlich gut verkaufen. Aber wenn das sich jetzt nicht verkauft, dann check ich's nicht. Was? Es ist doch schlechter geworden. Ja, das ist dieser wieder dann. Oh, wir haben Trinkgelder bekommen. Die Leute haben Mitleid mit uns. Aber wir haben Phase 1 komplett abgeschlossen? Ne. What? Es sind noch so viele Sachen offen? Uiuiui. Erreiche für 3 Arten von Ingredienzen höchste Ingredienzstufe, blablabla. Wie viele Zyklen hat man dann eigentlich maximal? Ich schätze mal, die werden dann schon sagen, wenn Feierabend ist. Ich kaufe jetzt mal diese letzten Flaschen hier. Ah, warte, ich kann sogar noch den Anbaubereich erweitern. Weil die Leute Mitleid mit uns hatten.
Kann ich mir jetzt überhaupt noch das Trank herstellen leisten? Ich habe nur noch 100 Münzen. Okay. Also, jetzt haben wir gerade Weisheit gemacht. Jetzt brauchen wir quasi Gewandtheit only. Ah, jetzt habe ich wieder die Flasche vergessen. Ja, aber wo kann man die denn auswählen? Ist ich blöd oder bin ich blöd? Also der Anfänger-LP-Trank muss raus. Genau. So, jetzt will ich hier 100.000. 100.000 Money. Ah, es ist auf jeden Fall besser geworden. Bruh. Können wir hier was kaufen? Gut. So, jetzt muss ich unbedingt auf die Flasche achten. Und ich rede nicht von der hier. Also hier kann man 1000%ig nicht die Flasche ändern. Aus den Händen gerissen. Also ein Gewandtheit-Weisheitstrank wäre das Beste. Probably. Ach, hier steht es ja auch. Ah ne, Gewandtheit und Kraft brauchen wir. Okay. Yes. Yes. Boah, das sieht doch gut aus. Aber wie mache ich jetzt die Flasche? Ah, hier kann ich sie einfach ändern, lol. Alle Spezialflaschen haben den gleichen Effekt. Ach so. Boah. Trankstufe 10? Wenn die beiden höchsten Wirkungswerte eines Trankes vom gleichen Grad in eine bestimmte Stufe erreicht wird, dann kann dieser Trank in 2 Kombinationstränke umgewandelt werden. Kombinationstränke haben 2 Wirkungen, wo es nicht zu einem höheren Preis verkauft werden können, können sie in der Regel die Nachfrage des Marktes für... Okay. Ja gut, also wenn der jetzt nicht Fettasche macht, dann verstehe ich es wirklich grundlegend nicht. Warte, welcher war denn der schlechteste? Anfängergewandtheit-Trank war der schlechteste. Ach so, ja gut. So. Show me the money. Show me the money. Wow, es ist nur minimal nach oben. Wie kann es sein, dass der nur... Ach, ich check's nicht. Okay, ich glaube, wir sind fertig. Hey, what's up? Was It's poppin'? been a while. Whoa, Beto and Eula! Wait, you two know each other?
Ich hatte nicht erwartet, euch beide zusammen zu sehen. Well, we haven't known each other long, but we hit it off right away. Guess it was meant to be. I met Captain Beto at Dornman Port. She was here in Mondstadt to buy some supplies, and I offered to accompany her around the area. Wow. Eula taking the initiative and making friends? Did Paimon hear that right? Given that the two of us just met, I wouldn't go so far as to call us friends just yet. I was just being hospitable, as is expected of a knight. Huh? Oh, I thought we were getting along pretty well. You're telling me you were just being polite? Oh, no, I didn't mean it like that. I just thought that after my blunder earlier, you probably wouldn't want to be my friend. Come on, it was just a little misunderstanding, that's all. You're still beating yourself up about that? Honestly, I'd forgotten all about it. Misunderstanding? What happened? Well, a few days ago, after docking at Dornman Port, I thought I'd treat the crew to some time at the tavern to blow off some steam. While we were there, an argument broke out between a couple of drunk guys. Things looked like they were about to get physical, so I intervened to try and break it up. I tried talking to them, but they were in the mood for a fight, and my words fell on deaf ears. So I had to resort to, a more hands-on way of getting them to calm down. Eula was patrolling the area while all this was going down, and when she walked in, oh, it wasn't a pretty sight. I should probably take it from here. Recently, we've intercepted a string of attempts to smuggle goods through Dornman Port, so we decided to step up our patrols in the area. On my rounds that day, I noticed a group of people I'd never seen before, and they were sailors. My suspicions were raised, so I asked their captain to show a valid entry permit for the port. Captain Beto said she didn't have the entry permit on her person and told me to check with the port authorities myself. I insisted that she should accompany me there and, well, you can see how things could get heated in a situation like that. Hey, you were just doing your duty. It was my fault, really. I should have watched my tone, but I'd had a few too many, and anyway, it all worked out in the end. I took Eula back to my ship, showed her my documents, and that was that. Misunderstanding resolved. I felt bad, though, so I told her I'd treat her to a drink when we got back to the tavern. Once we got to talking, we really hit it off. We sat there chatting until the tavern was about to close. Captain Beto mentioned that she wanted to have a look around the city the next day. I was also planning to head back to headquarters to submit some paperwork, so we decided to go together. I meant to say earlier, drop the captain and just call me Beto. There's no need for formalities between friends. Oh, yes, of course. Pardon me for being so formal. Anyway, as for why we're here, I heard about your shop when I got back to headquarters, and after discussing it with Beto, we decided to stop by and say hello. Oh, that's right. Plus, I'm curious to see what the deal is with these Mondstadt potions you've been brewing up. Da ihr den ganzen Weg hergekommen seid, warum kauft ihr nicht ein paar zum Mitnehmen? Could do. Although, I don't have any health issues, and my ship's already stocked with everything I could need out on the ocean. Let me think. Oh, do you have a potion that helps with getting to sleep? Are you having trouble sleeping, Beto? No, not me. The minute my head hits the pillow, it's lights out till the next morning. It's just that, I have this friend. She doesn't lack for anything, and she eats right and drinks right, but she just doesn't sleep well. I don't know if it's a case of affluenza, or if she just has too many things on her mind. Wait, Sie will this Wodka? friend you're talking about, you must mean... Ningguang. Yep. She's no stranger to rare and precious treasures, but I'd wager that to her, the chance to relax and get a good night's sleep is rarer than any She's treasure talking in her about Ningguang. collection. All right, we'll get started on that order for you right away. Great. Thanks for the help. Gotcha, fam. Ein Bade mit Auftritten, kontinuierlich sängerische Leistungen erzielen, damit mehr Publikum anziehen. Der Rittmeister leitet eine Säuberungsaktion von Gesindel. Okay.
Charisma brauchen wir wahrscheinlich für den Sänger. Wow, was ist das denn für ein abgefahrenes... What? Okay. Also ein Quadrat kann ich stapeln. So. Oh, no, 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 no. Und so? Ja, wieso geht es nicht? Ach, weil da schon eins gestapelt wurde. Mist. Ja, dann halt nicht, Mensch. Anfänger Charisma-Trank plus 9. Was schmeißt man dann raus? Säuberungsaktion. Oh nein, ich habe... achso, nee, ich habe noch eins gemacht. No, Moment. Also das brauchen wir auf jeden Fall nicht. Gewandtheit, ja. Vielleicht noch Kraft statt Gewandtheit. Yeah. Jetzt kommt Beidus Bestellung. Die Nachfrage übersteigt das Angebot. Okay. Großkunde von Mondstadt, Gemischtwaren ist unserem Geschäftspartner geworden, werden zukünftig also miteinander ab. Okay, bla bla bla. Okay. Looks like potion making is a pretty time-consuming endeavor. Why don't I show you a few more places while we wait? We can come back in a little bit. All right. Catch you guys later. Later. Wow. Als wären einem gar nicht mehr diese Hilfsdinger angezeigt, oder was muss man alles selber denken? Scam. Anbaubereich erweitern. Oh, wir haben neue Materialien. Warte mal, davon haben wir 40. Da würde ich sagen, bauen wir das gar nicht mehr an. Und wovon haben wir noch extrem viel? Oh ja, davon haben wir 54. Yeah. Nee. Wahrnehmung, Kraft und Gewandtheit. Was ist denn Wahrnehmung? Oh, vielleicht das hier? Konzentration. Ach, wieso geht es jetzt in die Richtung LP? Wieso kommt da jetzt Charisma raus? What?
I have absolutely no idea what I'm doing, man. Nein, drehen. Aber der Gewandtheit war schon richtig, gell? Ja. Fortgeschrittener Gewandtheit-Trank plus 2? I don't get it, man. Ich muss die anderen beiden mal kurz aus dem Sortiment nehmen. Oh. Okay. Tja, ich habe keine Ahnung, woher man weiß, wann man fertig ist. Aber ich denke mal, das wird dann schon kommen. Ja. Ach, jetzt habe ich den anderen vergessen da. Jetzt will ich aber wirklich mal einen Increase sehen, und zwar einen gescheiten Increase. Na, endlich geht's mal nach oben. Aus den Händen gerissen, na also. So muss das We're sein. back! Hewla took me for a stroll around Starfell Lake. The scenery is amazing, especially from up in the hills. I'm glad you liked it. I was worried I might have bored you with all the aimless wandering. Oh, not at all. You're talking to someone who spends most of her days at sea. The opportunity to take a nice stroll through the woods is actually pretty special. So, how's that potion coming, traveler? Ja, ist angebrannt, ne? No worries. I've got plenty of time before I have to head back. Aber er ist angebrannt. Okay, dann ignoriere mich einfach. Passt schon. Was will die jetzt hier von mir? How's the potion making going? Hope you didn't run. Während des Betriebs des Ladens, wenn manchmal besondere Gäste vorbeikommen, wenn du einen Trank entsprechend der Bestellung brauchst, kannst du ihnen vielleicht helfen. Ein Trank mit LP-bezogener Wirkung oder entspannenden Eigenschaften. Friss oder stirb. Perfect. Looks like my gift is all set. Is it time for your return journey then? If you're heading back to Dornman Port, I'd be happy to accompany you. Yeah, I think I've gotten my fill of sightseeing, so it's probably time I headed back. Don't want to keep my crew waiting. Traveler, Paimon, I'll see you some other time. Oh, and good luck with your business. On behalf Bonjour. of the Reconnaissance Company, I'd like to express my gratitude to you as well. Ichi. 10.000 Millionskis, nice. Okay. Ja gut. Let's wrap it up, I guess. Immer noch das Gleiche. Charisma, Konzentration. Ah, was ist denn Konzentration? I guess Weisheit. Den sollte man nicht anfangen. Rapunzel, was geht ab? Lange nicht mehr gesehen.
Jetzt habe ich wahrscheinlich schon zu viel gestackt. 185%. Na, ich glaube, da geht nichts mehr. Ja. Ich denke, das passt so. Und was läuft, Rapunzel? Was treibst du so? Stufe 8. Heilend und duftend. I mean, I guess, ich kann jeden Trank verbessern. Warum nicht? Was, du magst eh nicht mehr? Was magst du nicht mehr? Flife? Hater. Oh, den Charisma-Trank kann ich auch nochmal verbessern. Ich muss ihn aber raustun. Also fortgeschritten plus 3 scheint das höchste zu sein irgendwie. Der schlechteste war der fortgeschrittene Gewandtheit-Trank. Also der Charisma-Trank und der Kraftgewandtheit-Trank sind die guten. Okay. Jetzt müsste es richtig Asche geben. Jetzt müsste es 643 Millionen Dollar geben. Yes. Let's go. Ah, okay. Vorübergehend geschlossen. Jetzt sind wir fertig. Heilige Makrele. Das hat 100 Jahre gedauert, Alter. Was zum Teufel? Junge. Und wir haben nicht mal alle Belohnungen. Erreiche für 3 Arten von Ingredienzen die höchste Ingredienzstufe. Wir haben nicht mal alle Belohnungen freigeschaltet. Lol.